This world is run by police, and they're all so big in need, but this world was made for all of us, and we're gonna change this scene. Eine neue Protestbewegung erreicht die US-Hauptstadt. Das Motto besetzt Washington. Eine bunte Mischung aus Kriegsgegnern und Kapitalismuskritikern schlägt ihr Lager auf zwischen Weißem Haus und Kapitol. Der Protest, der in New York unter dem Stichwort Occupy Wall Street begonnen hat, springt langsam über auf andere Großstädte. Die Parolen gleichen sich. We must establish a new system. We demand and say power out of the way. Raus, Medinan. Mitte September hatten die Demonstrationen begonnen. Die Aktivisten erfahren seit dem stetigen Zulauf. I think it's a lot of people coming together and saying that something is wrong, something isn't working. When you have this many poor people, when you have this big of a gap between the poor and the rich, you have this high unemployment. Zur Kundgebung in Washington kommen rund 1000 Aktivisten. Symbolisch basteln sie an einem eigenen Haus aus Pappe zwischen den Monumentalbauten des Regierungsviertels. Okay. Terrible. Terrible.